Die Gründe für den Widerstand der mekkanischen Polytheisten gegen den Aufruf zum Islam. Die vorstehenden Persönlichkeiten, Anführer des Quraisch, duldeten zunächst die Einladung unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam zum Islam. Aber alles begann sich zu ändern, als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam die Verse vortrug, in denen der Götzendienst kritisiert wurde, und er verkündete, dass nach dieser klaren Botschaft die Götzendiener in die Hölle kommen werden, wenn diese den Islam weiterhin ablehnen. Sie begannen diese Botschaft als große Gefahr zu betrachten und nahmen eine feindliche Haltung ein. Sie taten alles, um die Ausbreitung des Islam zu verhindern. Dafür gab es mehrere Gründe. Wir können diese Gründe unter 2 Überschriften zusammenfassen. Erstens religiöse Gründe. Die Araber waren allen Traditionen ihrer Vorfahren sehr verbunden. Polytheismus gehörte auch zu diesen Traditionen und sie akzeptierten ihn, ohne ihn in Frage zu stellen. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sie dazu aufrief, Diener des einzigen Gottes Allahs zu sein, sagten sie: Willst du uns dazu bringen, die Religion unserer Vorfahren aufzugeben? Wir geben die Religion unserer Väter nicht auf. Der Islam hingegen lehnt alle Arten der Götzen, des Götzendienstes ab und duldet nur die Anbetung Allahs. Darüber hinaus sind das ewige Leben nach dem Tod und der Tag der Auferstehung, Abrechnung, eine der Glaubenssäulen des islamischen Glaubens. Aber Götzendiener gaben ihre Götzen nicht auf und glaubten nicht, dass sie nach dem Tod aufstehen und zur Rechenschaft gezogen werden würden. Darüber hinaus war die moralische Ebene des Quraisch weit von dem von unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam vorgeschlagenen moralischen System entfernt. Der Islam lehnte viele der schlechten Gewohnheiten ab, die in dieser Gesellschaft üblich waren. Der Islam, der die falschen Annahmen einiger Menschen, wie die Überlegenheit einiger Menschen aufgrund ihrer Rasse, ihres Reichtums oder Abstammung oder ihrer schlechten Gewohnheiten wie Glücksspiel, Ehebruch, Alkohol und Lügen kritisierte und ablehnte, verwarf auch die Kriterien der Menschen über ihre Überlegenheit untereinander. Islam definiert die Überlegenheit der Menschen untereinander. Nur in ihrer Aufrichtigkeit, Reinheit, im Grad ihrer Anbetung zu Allah. Laut dem Islam konnte kein Unterschied zwischen einem Sklaven und einer freien oder einer sehr wohlhabenden Person gemacht werden. Sie waren angesichts Allahs alle gleich. Für die hohen Persönlichkeiten der mekkanischen Polytheisten war dieses Verständnis der Gleichheit unmöglich zu akzeptieren. Zweitens, politische und wirtschaftliche Gründe. Es war für jemanden in der arabischen Gesellschaft, der großen Wert auf Stammesbindungen legte, sehr schwierig, eine neue Religion zu akzeptieren, weil dies den Ausschluss, die Isolation und Schutzlosigkeit durch seinen Stamm bedeutete. Darüber hinaus setzten die Stämme voraus, aus denen die arabische Gesellschaft bestand, dass ihre Führer reich oder mächtig waren. Hingegen wurde unser Prophet sallallahu alaihi wasallam als Halbwaise geboren und wurde später zu Vollwaisen. Er war auch nicht reich. Wie konnte er dem Prophetentum würdig sein? Abu Jahil, einer der bekanntesten Feinde des Islam, sagte: Wir können uns mit dem Stamm der Söhne Haschims messen. Was auch immer sie tun, wir können das Gleiche tun. Aber jetzt sagen sie, ein Prophet ist zu uns gekommen, der die Offenbarung empfängt. Und sie sagen, warum wurde dieser Koran nicht auf eine führende Persönlichkeit aus den beiden Städten herabgesandt? Wie soll unser Stamm einen ähnlichen Propheten finden? Wallahi, bei Gott, wir werden sein Prophetentum niemals anerkennen. Nach den Informationen des heiligen Korans sagten die Polytheisten und der reiche Mekkaner Walid Mughira gemäß ihrem vorherrschenden Verständnis: Wird der Koran zu Mohammed gesandt, während ich einer der führenden und größten Stammesanführer des Quraisch oder Urwa, einer der Anführer des Saqif-Stammes, angemessen wären? Der Islam, der den Ruf unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, begann die Herzen zu verändern. Bei den mekkanischen Reichen und Herrschern ging es jedoch nicht um ihr Herz, sondern viel eher um ihr Eigentum und ihren Status. Sie wollten, dass die bestehende wirtschaftliche und heidnische Ordnung unverändert blieb. Es gab noch eine andere Tatsache. Menschen aus der ganzen Halbinsel kamen nach Mekka, die ein wirtschaftliches und religiöses Zentrum war. Denn in der Kaaba befanden sich viele Götzen, die von allen Polytheisten verehrt wurden.
Außerdem verkauften die Mekkaner ihre selbstgemachten Götzen an diejenigen, die von außen kamen. Die mekkanischen Polytheisten dachten, wenn der Islam käme, würde aufgrund dieser Götzen die wirtschaftliche Belebtheit nachlassen, das heißt ihr Einkommen weniger werden. Dies wollten sie auf keinen Fall. Daher musste diese gefährliche Entwicklung namens Islam gestoppt werden, koste es, was es wolle. Sie begannen über Auswege nachzudenken und setzten sie in die Tat um.